Grüß di zurück in Oblivion. Jetzt hab ich grad Oblivion aufgenommen, eigentlich sind wir in The Long Dark unterwegs, aber ist ja scheißegal. Als Nächstes, haben wir gesagt, müssen wir zu diesem komischen: Untersuche den Tunnel, der aus Milton herausführt. Und dort wollen wir als Nächstes hin. Allerdings machen wir das erst am nächsten Morgen. Ui, warte mal. Spiel, danke. Okay, bissel was zum Trinken. Sehr gut. 1300 Kalorien. Wir werden jetzt mal eine ordentliche Portion Schlaf geben, 12 Stunden, das müsste eigentlich reichen. Dass unser guter Mann fit ist. Hallo! 4 Stunden. Und dann müssen wir schauen, dass wir was zum Essen kriegen. Noch zusätzlich zu dem, was wir eh noch haben. Es wird aber jetzt ein bissel heller sein. Ja. Ah, sehr gut. Der Vormittag kommt ins Land. Na gut. Essen, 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 Essen. Na? Tasse Kaffee gönnen wir ihm. Wie viel hat er denn jetzt da zum Trinken mit? 2 Liter. Okay. Was haben wir da herin zum Essen eigentlich? Nix. Weniger wie ich glaubt hab. Super. Ganz gut. Wir müssen schauen, dass wir nochmal in den Kühlschrank kommen bei der Omi. Sonst haben wir ein klitzekleines Problem an der Backe heften. Auf jeden Fall brauchen wir Hasen. Wir müssen Hasen, Hasen. Oh. Das tun wir da rein, das tun wir da rein. Das Buch tun wir da rein. Ah, der ist voll. Okay, sorry. Das habe ich jetzt nicht gesehen. In meinem überschwänglichen Schwang. Den nehmen wir noch mit. Alle umlagern. Alle umlagern. Sehr gut. 14 Kilo, wir sind immer so schwer. Das glaub ich aber dann. Okay, der Kasten ist auch schon voll. Naja, so viel zum Thema, wenn du glaubst, du hast viel Ablageflächen. Dem ist dann nämlich meistens nicht so. Das brauchen wir, das brauchen wir, das brauchen wir. Weg. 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 13 Kilo. Dann braucht er noch was zum Essen. 500 Kalorien. Wow, okay, die Flüssigkeit auch gleich mit auf. Geil. Ah. Okay, wir brauchen kurz die Karte. Wo ist der Bus? Beziehungsweise wo ist der Tunnel? Die graue Mutter, untersucht den Tunnel. Ah, da ist das Geheimversteck. Wegelagerei. Jetzt muss ich grad nochmal schauen. Da und dann rechts. Boah, wir sind schon wieder viel zu spät weggegangen. Und das eine Gebäude, da möcht ich auch noch aufischauen. Wir würden ein zweites Beil benötigen. Aber normalerweise, wir haben ja Werkzeug. 6 Minuten. Da oben. So, was sagt die Navigation? Wir sind ein bissel recht richtig unterwegs. Sehr gut. Ich glaub, wir werden zuerst das Haus machen. Da haben wir genug davon. Da ist Hasi. Und mit unseren Ninja-Künsten werden wir da jetzt da. Shit. Tut mir leid, Kleiner. Keine Wölfe, nix da. Das kapier ich net. Warte mal. Na komm. Da werden wir uns noch gutes Essen draus machen. Was gibt's dann? Da gibt's, glaub ich, einen Tee draus, gell? Jo! Ah. So. Da ist ein Bett. Was ist da? Notiz zum Höhlenversteck. Well, well. What do we have here? Tagebuch. Wo haben wir die Notizen? Finde Vorräte. Die graue Mutter, das geschehen ist. Untersucht den Tunnel. Nebengeschichten. Finde, ernte und bereite einzige. Okay, okay, das müssen wir auch noch alles machen. Kleidung reparieren. Wegelagerei. Durchsuche den verlassenen Truck nach Vorräten. Bei der Höhle, bei der Kirche. Öffne Bankschließfach Nummer 7. Aha. Ich glaub, wir werden ein bissel länger da bleiben. Weil ich möcht schon alles machen. This'll keep the lamp burning. Ja, ja. War zwar net viel, aber bissel was. So, mit dem Stuhl. näher an den. Das is jetzt bitte aber net des Spiels Ernst, oder? Da is was, dort is was. Da, wir haben noch einiges zum Abgrasen. Geil. Boah, Fährte. Ui. Logisch, wir haben den einen Hasen hinten im Gepäck. So. Nötigenfalls werden wir bei der Tankstelle nochmal übernachten. Weil ich glaub, bei dem Wetter is scheiße umadum spazieren. Mein gut, es nebelt ein bissel. Warte mal. Ach Gott, wo hab ich den Kaffee? Sehr gut. So. Ah, da is noch ein Stecker. Gut, wir werden bei der Tankstelle ein Zwischenlager abschlagen, glaub ich, spätestens. Na, es war aber noch nicht einmal so spät. Zur Bank müssen wir noch. Jetzt einmal speichern. Neuer Spielstand. Wie nennen wir das? Ab zum Bus, falls wir das nicht überstehen. So, kurzen Augenblick. Ich werd da müssen kurz mal was schneiden. Ich muss schauen, ich muss da jetzt was schauen. So, da bin ich wieder. Ja, wir müssen da speichern, weil da vorne ist ein Wolf. Was? Haben wir? Oh, 20 Plätze belegt. Okay. Überschreiben. Okay. Okay. Haben wir eine Waffe mit? Warte mal. Oder haben wir irgendeinen Gegenstand mit, mit dem wir uns wehren können? Zur Notfall. Zur Notfall, das war jetzt ein gutes Deutsch, Alter. Da. Ich glaub, wo haben wir da? Ja, hilft nix. Diesem Kampf werden wir uns stellen. Sag mir, du Pfeifen. Ah. Wie schauen wir aus? Erste Hilfe. Warte mal. Da. Wie is denn das jetzt gangen? Kruzifix. Behandlung. Spiel. Ah, da. Ich will das behandeln. Wie is denn das gangen? Aber so schlimm kann's net sei. Wart emal. Medizin, da hab ich. Die Dosierung is zwei Pillen, aber ich hab nur eine mit, gell? Super. Ja, vielleicht übersteht das ja a bissel der Burli. Ah, dem is schon wieder kalt. Fuck. 7 Kilo. Ups. Never felt so cold in my life. Ja, ja. Hab ich schon gesehen. Ja, a bissel unter Stress stehen mer jetzt. A bissel. What happened here? Leer. Ich hoff, dass mer durchkommen. Ausdauer. Aktentasche. Ja, wir müssen dringendst zur Tankstelle. Und dann dringendst das alles verkochen. Und alles herrichten. Sehr gut. Ja, das Risiko müssen mer eingehen. Aber ich bin gespannt, ob unser alter Freund noch da is. Dieser etwas eigenwillige Kerl. Shit, wir haben noch net einmal ein Brecheisen. Es ist zum Erbrechen. Dir sag ich's. Oh. Should come in handy. Wow, danke, Kumpel. Leer. Gut, wir müssen schauen, dass wir ihn jetzt irgendwie. Ah, leer, leer, leer. Abbrechen, wir haben da eh schon so weit alles auseinandergenommen. Leer, leer. Leer, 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 leer. Uns fehlt a Brecheisen. Wenn ich jetzt bald a Brecheisen find, dann dreh ich durch. Feuer machen. Ah. Wir brauchen's. Weil nötigenfalls werden wir da für ein paar Stunden übernachten beziehungsweise die Nacht verbringen. Ah, herrlich. Wie schauen wir jetzt aus überhaupt? Wie sind wir beladen? Zum Trinken hätten wir genug. Essen? Wow, das ist geil. Aber das ist alles roh, das können wir jetzt alles noch nicht verwenden, oder? Warte mal, ist da Wart amal, haben wir vielleicht... Na, wir haben nur Dosen mit. Scheiße, wir brauchen da e Brecheisen. Der is a bald am Arsch. Da wird aber irgendwo was umetum gammeln. So in die Richtung mit Brecheisen. Grütze 15. Also, die Tankstelle is ja wirklich schlecht ausgerüstet. Die haben ja net einmal Brecheisen. Kiste, Karton. Was is da hinten? Nix. Papier. Mal aufpassen, dass uns das... Lamp fuel. Could be useful. Das ist sehr nützlich, ja. Mein Freund, du sagst... Oh, eine Laterne. Allgemeiner Hinweis für die Orca-Tankstellen auf Großbear. Da wir nicht mehr in der Lage sind, eine angemessene zeitnahe Vorratslieferung von unseren Verteilzentren auf dem Festland zu gewährleisten, müssen wir unsere Vorratslieferungen leider auf einen Termin pro Quartal reduzieren. Aus diesem Grund lockern wir die Einschränkungen für lokale Lieferanten. Dies gilt nur für entlegenere Standorte. Alle Orca-Tankstellen auf dem Festland müssen ihre Waren weiterhin von genehmigten Anbietern beziehen. Das is aber a bissel hart, ha? Nur mit, man weiß ja nie für was. Ah, da is Papier. Ich dät mich viel sicherer fühlen, dir sag ich's, wenn ma das komplette Rehfleisch alles schon verarbeiten könnten. Ah, ja. Reh, Hirsch, mir is wurscht. Wir werden's da garen. Ich hab aber nix mit. Oh. Na kumm, Mauserl. Na kumm. All right. Das gfreit den Burm, ha? Aber wir haben fast kein Feuer mehr. Na komm. Reh roh. Was, damit wir jetzt wenigstens eins essen können. 880 Kalorien. Oh, geil. Sehr gut. Haha. Naja. Zum Essen hätt ma noch die Tomatensuppen. Wir werden's müssen riskieren, hilft nix. Wie schaut's jetzt eigentlich mit der... Behandlung? 2 von 2 Stunden, 2 von 2 Stunden. Okay, zurück. Ah, Fährte, da hat was unsere Fährte aufgenommen. Das freut mich. Sei befreites. Oh. Wir brauchen ein Brecheisen. Egal, jetzt laufen wir schnell zurück. Ich hoff, wir kommen noch rechtzeitig heim, bevor's finster wird. Okay, bei der Hütte da oben waren wir jetzt schon. Ruhig Blut, Junge, du verreckst schon net. Ich sorg schon dafür. Wart einmal. So. Trink noch was. Brav. Oh. Hey! Mit dem los. Du kleines, feiges Schweinchen. Geil, hast du's jetzt mitgekriegt? Ich hab mich gschreckt und er lauft davon. Na gut. Das muss ein feiger Wolf sein. Bank. Spiel speichern. Überschreiben. Okay. Wolf Nummer 2. Schaffen wir's oder schaffen wir's net? Also wurscht. Ja, komm her! Ja, komm her! Ah. Die Hosen is hin. Scheiße. Toll. Ah! Dreck. Da gleich noch einer. Das war zu viel. Drei Wölfe hintereinander. Wie viel waren das jetzt? Zwei oder drei? Das is zu viel. Gut. Ab in die Sicherheit. Oh. Na, das war jetzt ein bissel zu viel. Oh, Sicherheit. So, wie schaut's jetzt eigentlich aus mit seiner Gesundheit? Na, hat nix. Gut. Ja. Wir haben bald keine Waffen mehr, dass wir uns verteidigen können. Shit. Ja, wir müssen demnächst anders vorgehen damit. Ah, da haben wir jetzt zwei Kochtöpfe. Was tun ich umetum? Wart einmal. Können wir. Ah. Ich hoff, das funktioniert. Aber vorerst Probier das ganze Fleisch da mal lagern. Und den Hasen. Oh. Sicherheit. Ah. Gut, aber wir werden in der nächsten Episode weitermachen. Wir haben noch ein bissel was zu tun. Also wie du siehst, trotz der Wölfe, wir müssen schauen, dass wir dringendst zu einer Waffe kommen. Wir müssen zur Grauen Mutter, wir müssen da hin, wir müssen daher, wir müssen daher. Also es ist noch einiges zu tun. Also dann, danke fürs Zuschauen. Wir hören und sehen uns dann das nächste Mal wieder. Und einmal überschreiben. Nach dem Wolf. So. Spiel speichern. Ah, hat er eh schon da. Hat er schon. Und da werden wir das nochmal so machen, dass ich hergehe und sag, nach dem Wolf 2. So. Gleicher Speicherstand, dass wir das alles schön haben. Sicherheit sind wir, wir haben ein Reh geschlachtet, wir haben einen Hasen und genug eigentlich jetzt, dass wir dann weitermachen können mit dem Versteck, mit der Kirche und so weiter und so fort. Also dann, ich wünsch dir was, danke fürs Zuschauen und wir hören und sehen uns das nächste Mal wieder. Ich hoff, du bist dabei. Also dann, pfiat di und baba.